Die Ballade des Lästermaules Sagt, was ihr wollt, und sprecht des Lästermauls Zeug. Das Ohr hört hin, und es geht nicht in meiner Stirn. Der Trug, der Lug, und das Falsche, die Wahrheit wird verwässert. So kennt ihr sie von der Blau der Tasche, bis die Lug wird verbessert. Bringt euren Schatz in den Verruf, geächtete Wissen, wo sie stehen. Während die Lästermauler stets schallen, und die Beliebten können nur eins fallen. Der Narr trägt die Wahrheit, wie das Banner auf dem Feld. Genommen wird es von den Beliebten, und so wie es ihnen gefällt. Schwingen sie das Banner für sich selbst allein, und so sagen die Lästermauler, die Wahrheit, die ist nun ganz, ganz mein. Die Lästermaulierung Du siebst und die Rästermaulen Und so wie es ihnen gefällt. Die Lästermaulierung Die Lästermaulierung Die Läste